Lokalgäste, die ohrenbetäubend lachen, empfinde ich qualvoller als den Prosteterfinger eines Urologen. Ein lächelnder Friedhofsengel ist mir sympathischer als eine todernste Bordellhure. Für wahr, mein steifer Schwanz ist größer als mein Klobesen. Möhrische Leute auf der Straße wirken auf mich viel ehrlicher als grenzende Wahlplakat-Politiker. Kreischende Krähen stören meinen Vormittagsschlaf weniger als klöpfende Köter. Verstaubte Bücherregale machen mich neugieriger als bilderreiche Museen. Obdachlose besitzen Humor, Bankmanager nur Geld. Die Liebe ist ein farbenfrohes Windrad und solange es sich dreht, wird die Liebe niemals ein Trauerkranz. Stimmt, in eine Globmuschel, Bronzen, ist weniger anstrengend als eine Gummisexpuppe mit Sperma-Befüllern. Versteht, Autofahrer sind stinkfaul, Fußgänger, Top-Sportler. Glaubt mir, in einem alten Kaffeehaus sitzen ist gemütlicher als in einem frischen Grab liegen.